Ich, weiblich 14, schminke mich. Warum machst du das? Bist du so hässlich? Gollum! Wem willst du gefallen? Traust du dich so rauszugehen? Was sagt denn deine Mutter dazu? Hure! Schlampe! Ich, männlich 15, habe eine Freundin und sie hat sogar schon bei mir geschlafen. Mit 15 war die einzige Freundin, die ich hatte, meine Barbie. Wieso so jung? Konzentrier dich auf die Schule. Du und Freundin. Spinnst du? Schäm dich. Denkst du an Verhütung? Schon mal neuer Fall für Teenager werden Mütter. Fuckboy! Ich, weiblich 16, war heute in einer Shisha-Bar. Das ist illegal. Das ist erst ab 18. Was ist los? Hast du keine anderen Hobbys? Peinlich. Geh lieber in die Kirche. Diese typischen Assi-Kinder. Mit 16 hat man doch noch gar keine Ahnung vom Leben. Kettenraucher. Ich, männlich 13, habe mich mit meinen Freunden heute betrunken. Alkoholiker. So wirst du doch nie die Matura schaffen. Willst du, dass alle deine Gehirnzellen absterben? Typisch Jugend. Schon mal was von Jugendschutz gehört? Von wem bekommst du überhaupt sowas? Manieren hat euch heute gar keiner mehr. Säufer! Die Jugend von heute ist unmöglich. Früher war alles besser. Früher war alles besser. Früher war alles besser. Papa, wie war eigentlich deine Jugend? Hattest du eine Freundin? Natürlich hatte ich eine Freundin, sogar schon mit 14. Nur war es nicht so, dass wir es jedem gesagt haben. Wir haben es geheim gehalten. Nachts haben wir uns getroffen und rumgemacht. Aber lass mal deine Mutter erzählen. Die war noch viel, viel schlimmer. Mama, warum weiß ich nichts davon? Hattest du auch deinen ersten Freund mit 14? Nein, meinen ersten wirklichen Freund habe ich erst mit 18 gehabt. Dafür habe ich schon mit 12 Alkohol getrunken. Ich bin aber nicht stolz darauf, nur dass es klar ist. Ach, einmal haben wir mit meinen Freunden eine Flasche Schnaps gestohlen. Was für ein Spaß das war. Als ob. Du, Oma, du warst brav, oder? Ja, ich war in den 60ern jung. Hippie-Zeit, da hat jeder geraucht. Auch ich hatte den ein oder anderen Joint. Love and Peace, das war unser Motto. Ach, das waren noch Zeiten. Früher war alles besser. Früher war alles besser. Früher war alles besser. Aber jugendlich zu sein bedeutet nicht nur Alkohol bis zum Umfallen. Illegaler Drogenkonsum. Stundenlanges Handysuchten. Tonnen von Schminke und Kettenrauchen. So sind wir wirklich. Ich bin Ella und bin 14 Jahre alt. Eigentlich komme ich aus Polen, wo ebenfalls sehr viele Jugendliche rauchen und Alkohol trinken. Ich bin aber nicht so. Ich rauche nicht und bin Anti-Alkoholikerin. Und das heißt aber nicht, dass mir deshalb langweilig ist. Sie hat Spaß ohne Alkohol. Ich bin Jojo und bin 14. Ich bin zwar geschminkt, aber das ist eben mein Hobby. Es macht mir Spaß und ich kann meine Persönlichkeit zeigen. Es geht mir nicht darum, anderen zu gefallen. Sie schminkt sich für sich selbst. Ich bin Lena und ich bin 15 Jahre alt. Ich gehe, obwohl es andere total uncool finden, fast jeden Sonntag in die Kirche. Und stellt euch vor, ich mache das sogar freiwillig. Außerdem bin ich in einer Jugendgruppe und manchmal singe ich sogar mit meiner Band in der Messe. Sie steht zu ihrem Glauben. Ich bin Sarah und ich bin auch 15. Ich mache viel für die Schule, auch wenn andere sagen, ich sei ein Streber. Das mache ich, um bei der Matura gut abzuschneiden,
und später einen Job ausüben zu können, der mir wirklich gefällt. Sie bringt es noch weit. Wir sind die Jugend. Wir sind angepasst und brav. Wir sind aufmüpfig und frech. Wir sind geschminkt oder auch nicht. Wir sind frei und wir selbst. Wir sind individuell. Danke.